bin der Daniel Bernasconi. Ich bin Bauer und Tuner von Soma Sound Sculptures, Musikinstrument mit dem Namen Handpan. Ich bin seit mehreren Jahren passioniert in dieser Szene dabei und hoffentlich auch noch für viele weitere Jahre. Soma Sound Sculptures ist seit 2018 im Appenzellischen daheim. Wir sind hier auf 900 Meter irgendwo zwischen Alpstein und Bodensee in einer sehr ländlichen, ruhigen Umgebung. Und die Atmosphäre, die ich hier vorfinde, die gibt mir Energie und die inspiriert mich auch für meine tägliche Arbeit. Die Geschichte, ja, die hat eigentlich so vor ca. 8-9 Jahren angefangen, als ich noch Banker war. Habe ich auf der Straße ein ganz eigenartiges Instrument gehört, einen Klang, den ich bisher noch nie irgendwo vernommen habe. Der hat mich dann gelockt. Ich bin dann dem Klang nachgegangen, habe dann irgendwo hinter einer Ecke so einen Spieler gefunden, der so auf einem komischen Instrument gespielt hat. Bin dann natürlich sofort heim googeln, was ist das? Ich habe dann relativ schnell mal herausgefunden, ja, das ist ein effektives neues Instrument, das in der Schweiz erfunden worden ist. Und das hat mich dann einfach nicht mehr losgelassen. Der Klang hat mich in den Bann gezogen und ich musste dann einfach so ein Instrument haben. Es ist mir dann auch nach einer Zeit gelungen, so ein Instrument zu bekommen. Und das ist dann auch zusammengefallen mit einer grossen Veränderung in meinem Leben. Ich habe dann meinen Job aufgegeben und bin dann eigentlich darauf mit dem neu erworbenen Instrument, mit dem neuen Klang, mit dieser neuen Welt sozusagen, auch auf eine äußere Reise gegangen. Ich habe es dann mitgenommen und war 3 Jahre unterwegs gewesen. Ich habe auf der Straße gespielt, in Yogastunden, am Strand, im Dschungel, Ritual gemacht damit. Ganz viele verschiedene schöne Erlebnisse können haben und habe dann nach dieser Reise, nach dieser äußeren wie auch inneren Reise für mich beschlossen, dass, wenn ich dann wieder mal sesshaft werde, dass ich dann gerne probieren würde, das selber zu bauen. In dem Moment habe ich dann angefangen mit dem Hammer und einem Stück Blech, so ganz banal, ja, einfach jetzt haue ich mal eine Form raus und schaue, wie das tönt. So hat das den Anfang genommen. Mir ist es darum gegangen, ein Instrument herzustellen, das meinen persönlichen Qualitätsansprüchen genügt. Und als Schweizer hat man Qualitätsansprüche. Das ist bei dem, was ich damals mal im Markt vorgefunden habe, nicht bei allen Produkten der Fall gewesen. Und entsprechend habe ich auch gefunden, es dürfte auch etwas geben, das dieser Qualität entspricht, die ich als gut empfinde. Der Prozess fängt an aus dem Ausgangsblech, werden 2 Schalen gebildet, eine Unterschale und eine Oberschale. Die Unterschale kommt das Loch über, die Oberschale wird nachher gebraucht, um Töne einzustimmen. In dieser Schüsselform mache ich das Layout für das entsprechende Klangmodell. Dann werden die Kuppeln eingeschlagen oder eingepresst. Anschliessend wird das Blech um die Kuppel gehärtet und getrieben.
Anschliessend gibt es einen Wärmebehandlungsschritt. Nach dem Wärmebehandlungsschritt geht es ins Einstimmen vom Instrument. Und dann geht es zwischen Wärmebehandlung und Einstimmen so lange hin und her, bis die Stimmung von den Tönen, die ich eingestimmt habe, stabil ist. Wenn das stabil ist, wird die Unterseite geklebt auf die Oberschale. Anschliessend wird das Instrument fein gestimmt nach dem Kleben. Es wird ein Rand drauf da, der Rand wird noch geputzt und der Kleber weggenommen. Und 3 Wochen nach dem Schritt ist dann das letzte Tuning fällig und dann wird es abgeholt. Die Kunststück meiner Produkte, das macht meine Lebenspartnerin Anna Pass. Sie ist Künstlerin, sie malt Bilder, sie hat ganz viele verschiedene Talente im künstlerischen Bereich. Und ich habe sie dann irgendwann einmal eingespannt, um das Instrument zu verschönern. Gravuren, weil ich häufig angefragt wurde, ob das auch möglich wäre. Und das haben wir dann zusammen entwickelt. Sie macht auch für Kunden von Soma Sound Sculptures handbemalte Cases. Das sind auch individuell wählbare Motive, die mit den Kunden dann abgesprochen sind, was dann da genau drauf kommt. Ich empfinde das Instrument, die Handpan, empfinde ich als ein sehr individuelles, sehr kraftvolles Instrument. Und entsprechend bin ich auch sehr interessiert an den Personen, die das Instrument bei mir erwerben wollen. Es ist wichtig für mich, dass ich den Kunden eigentlich von Anfang an, wenn er sich bei mir meldet, in dem wohlfühlt oder das Gefühl hat, da ist jemand, der nimmt mich ernst mit dem Wunsch, den ich habe, dass ich so ein Instrument erwerben will und dass ich ihn von Anfang von der Beratung bis am Schluss, wenn ich ihm das Instrument abgebe und auch darüber hinaus kann zur Seite stehen. Darüber hinaus meine ich Beratung im Nachhinein oder auch Nachstimmservice, Reparaturservice, dass ich auch gewisse Angebote habe, Workshops, wie lernt man spielen oder Inputs für Spielen vor allem, dass man vielleicht auch sich einmal im Jahr trifft für ein Konzert, sich austauscht. Mir ist es wichtig, dass ich auch mit meinen Kunden auch in Kontakt bleibe, wenn die das wünschen. Spielen für mich persönlich, was es mir gibt, das hat sich nicht verändert über die Zeit. Das ist wie noch vor 9 Jahren, als ich damit angefangen habe. Es gibt mir eine Ruhe, es verändert sofort meinen Bewusstseinszustand. Es fokussiert mich, es holt mich oben runter und ja, beruhigt mich einfach sehr, sehr stark. Es ist sehr, sehr schön auch, zum Teil einfach ein bisschen zu spielen nach der Arbeit. Als Übergang vom Arbeiten in die Freizeit ist das eine wunderbare Tätigkeit.